Bordakoye Welpe gesucht Vom Züchter abzugeben Der Welpe ist am 27. Oktober 2010 geboren. Hat einen Stangbaum. Rufen Sie uns an. 0 2 0 4 3 5 2 6 5 6 0 1 7 7 4 6 3 9 5 0 2. Besuchen Sie uns im Glattbeck. Bis zum nächsten Mal.